Goethe, Römisch 18. Eines ist mir verdrießlich vor allen Dingen. Ein anderes bleibt mir abscheulich, empört jegliche Faser in mir nur der bloße Gedanke. Ich will es euch, Freunde, gestehen. Gar verdrießlich ist mir einsam das Lager zur Nacht. Aber ganz abscheulich ist's, auf dem Wege der Liebe Schlangen zu fürchten und Gift unter den Rosen der Lust, wenn im schönsten Moment der hinsichgebenden Freude deinem sinkenden Haupt lispelnde Sorge sich naht. Darum macht Faustine mein Glück. Sie teilet das Lager gern mit mir und bewahrt Treue dem Treuen genau. Reizendes Hindernis will die rasche Jugend. Ich liebe mich des versicherten Guts lange bequem zu erfreuen. Welche Seligkeit ist's? Wir wechseln sichere Küsse, Atem und Leben getrost saugen und flößen wir ein. So erfreuen wir uns der langen Nächte, wir lauschen Busen an Busen getränkt, Stürmen und Regen und Guss. Und so dämmert der Morgen heran, es bringen die Stunden neue Blumen herbei, schmücken uns festlich den Tag. Gönnet mir, o Kiriten, das Glück, und jedem gewähre aller Güter der Welt erstes und letztes der Gott.